Tight. In einer halben Stunde wird es in diesem Gebiet von NKWD bimmeln. Setz mich ab. Ich knöpfe sie mir vor. Du bist wahnsinnig. Vielleicht. Aber jetzt bleibt uns keine andere Wahl mehr. Wahnsinnig un bayrisch. Ich dät emol sagen, die Flucht aus Berlin wird e bissel haarig. Was möcht er dann? Den Lastwagen beschützen. Vor wen? Wer rückt noch? So, da hinten cruist der Panzer rum, gell? Und, soll ich warten, oder was? Oder ausschwärmen? Komm, wir jagen Panzer, tät ich sagen. Natürlich mit dem Snipergewehr. Hey, Panzer! Wo wollen wir doch? Den Lastwagen, ja, praktisch. Wer kommt da? Sektoren? Komm hierher zurück! Ja, Bruder, bin ich schon da. Ein Angriffskommando. Bitte Kommando. Oder bist du tot? Bleib, wo du bist! Und, was bringt dann? Keine Sau mehr da. Sie schaden sich nicht mehr. Oh, Scheiße. Da fahrt der Panzer rum. Kumpel, maul nicht rum. Was ist mit dir da hinten? Ja, halt mal die Schnauze doch. Bleib, wo du bist! Ja, Mann, mit dem Panzer um. Und? Der Feind da? Nein. Der kann ein bissel spionieren gehen. Bedrohlich nahe. Ich glaub, das is immer nix. Keine Sau da. Also jeder Kasperl, du. Und, Mann, hast gut gemacht. Respekt. Bei der Plaster hab ich koi dabei. Wobei, geht noch. So schnell haut mir nicht auf die Latschen. Was war das? Also hier, du. Ich glaub, der mag mehr nicht. Der macht doch aa nix. Hey, Panzer! Bist du nervös oder was? Oha! Aber die war das Wissen. Ja gut, man muss halt grad von hinten treffen, gell? Der kann ausnocken. Okay, passt, da bin ich gut. Ein Absicher. Alter, Ziel Nummer 1 hab ich. Und wie schaut's aus? Die Stimmung noch gut. Der Panzer im östlichen Kanalbereich. Da war ich schon dabei. Ja, Baby, war nix. Arbeit bin ich da. So, man müsste von hinten aa nicht kommen. Oder 30. Hey, Kumpel. Zwei Schuss, zwei Treffer. Südosten. Ja, her damit. Ja, bin ich on fire. Da ist Panzerlein im Südosten. Das ist keiner. Und es brach sein Herz. Gebrochen. Für alle Zeiten. Aber da sind noch zwei rum, gell? Ja, jemligo. Die Schmollglucke. Kennt sich aus. Geben mer gleich aus, wenn ihr kommt. Was sagt der von der Tour? Was ist das? Oh, Scheiße. Ich hab keinen Tank. Aber wie sagt er, wir planten eine Bombe hier. Ja, der fährt ja bis daher. Oh, Scheiße, ja. Heiliger. Hopp, Panzer, schau dumm. Schau dumm. Weil ich seh dort. Hat die gezählt? Nein. Also, mein Kumpel, haben wir keinen Panzerschreck? Eine peinliche Art, den Panzer zu bekämpfen. Mit Dynamit. Nein, ich hab wirklich. Und du siehst mich nicht. Nein, nicht ballern. Bumm, jetzt ist er hier. Ja gut, kleine Fleischwunden, oder? Die vertragt der Bayer. Den nehmen wir mit. Da kommt noch einer. Die Damen und Herren, jetzt hauen wir ab. Ich hab die Schnauze voll.